Trainer Hartmut Klappert. Klappert gibt nochmal die letzten Tipps. Ringfrei zur 7. Runde, Round 7. Er weiß hier, worum es geht. Ja, man sieht ihm die Hochkonzentriertheit vollkommen förmlich an. Innenhänder. Ja, Arno Prokart, der Ringrichter, macht das hier sehr konsequent. Oh, was für ein Schlag. Wunderbar. Erste Klasse. Was für ein Auge. Jetzt muss er aufpassen, jetzt darf er nicht überpesen. Kann er ihn anschlagen oder muss er mit ihm weiter über die Runde gehen? Das ist jetzt ein schwieriges Spiel für Nick Klappert. Er hat ihn getroffen, hat ihn angeschlagen. Hat nur 1,20 Zeit. Schön. Da lädt sich all die Anspannung. Arno Prokart bricht ab. Und Nick Klappert. Ist auch vernünftig. Es ist noch 1 Minute zu boxen gewesen und es wäre der nächste Niederschlag gekommen. Wahnsinn. Ja, so Unrecht haben die Leute nicht gehabt. Der Kampf war bis dahin, auch wenn er für mich vorne lag, war knapp, war eng. Der Mann, eigentlich hatte der andere mit seinen unorthodoxen Angriffen eher für eine Überraschung sorgen können. Das nicht, das geschafft hat, ist natürlich fantastisch. Und vor allen Dingen in welcher Eleganz noch im Prinzip der erste K.O. gewesen ist oder der erste Niederschlag. Ja, der war großartig. Zweimal auf den Punkt. Ja. Ja, und das ist ein ganz großer Tag für ihn. Da hat er Grund zur Freude. Vater Klappert wieder ganz gefasst. Die feiern nachher. Ja, das wollte ich gerade sagen. Die Fürstenwalder, die sind nicht so mit den Emotionen. Die kommen später. Ja. Im Ring mit den weißen Haaren, Mario Popowitz, der hat das hier organisiert, der hat allen das zum Risiko geraten. Und wenn der Plan aufgeht, dann wird das Team wohl noch Boxgeschichte schreiben. Die wollen in Amerika Weltmeister werden. And the victory goes to Mr. Nick Klappert. Statt Arme hoch gucken wir lieber Knockout. Ja, kriegen wir nochmal die Arme hoch, da strahlt er, die Halle tobt. Und da kriegt er den grünen Gürtel. Nochmal den ersten Knockout. Zack, zack. Ja, er hat sich auch noch richtig reinbewegt. Das können die bei Klappert, da legen die Wert auf Präzision. Ein Sieg ist nur so viel wert wie...